Guten Abend miteinander. Herzlich willkommen beim Live von Swiss German Online. Ich habe gedacht, ich tue heute mal schauen, was ihr so macht. Es ist ein Tag vor Weihnachten. Es ist Freitagabend. Wir haben fertig geschafft, endlich. Und die Frage ist: Was machst du? Ist das für dich eine stressige Zeit oder nimmst es locker und tust ein bisschen deine Seele baumeln heute am Abend? Was machst du jetzt? Ein Tag vor Weihnachten. Ich muss sagen, ich bin diese Weihnachten ziemlich ruhig. Sonst ist das amigs sehr eine stressige Zeit. Es ist immer noch sehr eine stressige Zeit. Aber ich habe viele Helfer. Meine Tochter ist zum Beispiel am Kuchen backen, dass wir morgen einen frischen Kuchen haben für unsere Weihnachtsfeier. Oder die anderen Kinder sind noch am Aufräumen. Ich habe schon verschiedene Salate vorbereitet. Also es ist nicht so schlimm. Morgen ist Sonntag, morgen werden wir es gemütlich nehmen und am Abend dann mit der Familie Weihnachten feiern. Wir feiern schon ab dem 4. Weihnachten das Jahr. Wann feierst du? Oder feierst du überhaupt Weihnachten? Das sind verschiedene Fragen. Was wir noch machen, ist, wir laden noch eine Weihnachtslektion aufladen online. Wir haben keinen Livestream, wir haben keine Lektion, aber das muss ich heute auch noch machen. Und dann möchte ich euch noch ganz fröhliche Weihnachten wünschen. Ich wünsche euch alles Gute, viel Liebe, viel Freude, viel Begegnungen und schöne Momente mit deiner Familie und mit Freunden und einen guten Rutsch ins neue Jahr. Macht's gut. Tschüss.